Was geht ab? Meine lieben Freunde, willkommen zurück jetzt zu einem weiteren wunderbaren Video. Leute, es ist etwas Großartiges passiert, als ich das gesehen habe. Ich habe eine Freudenträne geweint, vielleicht auch eine zweite hier, und habe mir die weggewischt und dachte, ich bin im Himmel. Denn Apache hat einen neuen Song released, Matrix heißt der. Der hat gestern Abend Premiere gefeiert bei Late Night Berlin. Ich habe das Live-Ding noch nicht gesehen, ich kann es mir aber auch auf YouTube nicht ansehen, weil es zu 100% gesperrt wird und ich dann einen Strike bekomme, was nicht so lecker schmeckt. Falls ihr noch nicht meine Reaction auf die komplette Platte-EP von Apache gesehen habt, ich werde es euch oben ins i packen, schaut es euch gerne an, wir haben da jeden einzelnen Track gehört. Natürlich habe ich mir auch die anderen Singles, die vorher hochgeladen worden sind, angehört. Falls ihr das sehen wollt, checkt es gerne ab. Ansonsten jeden Freitag und Samstag hören wir uns hier den neuen Deutschrap-Releases an. Vor kurzem haben wir uns jetzt erst über das Wochenende Juri angehört, Ufo haben wir uns angehört. Und schaut gerne vorbei, falls ihr öfter so etwas sehen und hören wollt. Ansonsten würde ich sagen, hören wir rein bei Matrix. Diesmal habt ihr nur mein Gesicht in groß, weil es nichts anderes zu sehen gibt, als ein wunderbares Mikrofon-Cover. Ich kann es euch kurz zeigen, Freunde, aber wir gehen in diese Ansicht. Fürs Feeling. Allein dieses Lou-Cry. Okay, wir gehen doch in diese Ansicht, weil es einfach sonst fucking ungewohnt ist für mich. Leute, erst einmal, wir gehen nochmal ein bisschen zurück. Dieses, dieses Geflüsterte. Liebe ich. Wie er dieses Gott gar nicht mehr richtig ausspricht. Hyäne sind auf meinem Weg, es fällt mich schwer, sie zu erkennen. Bitte hilf mir lieber. Ich will nehmen, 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 mit so vieles in meinem Leben, aber irgendwann ist Staub. Geiler Flow. Passe hier nicht rein, denn ich komme aus dem Dreck. Ich weiß genau, dass wir mich hier nicht haben wollen. Terrasse größer als die Wohnung, die ich habe im Plattenbau. Doch irgendwie vermisse ich Blocks. Chill mir, nehm dich im Hotel. Ich zünd'ne Kippe an und lieg' auf dem Balkon im letzten Stuhl. Boah, fühle ich. Das ist schon wieder ein sehr sentimentaler Track. Es gibt von Apache ja so, keine Ahnung, diese Party-Tracks. Roller zum Beispiel, ja? Oder Sex ohne Grund meinetwegen. Aber das ist einfach, das ist sowas wie, wieso tust du dir das an vom Feeling her? Was Sentimentales, Melancholisches. Heute wein' ich, weil ich daran denken muss, dass ich mal sterben muss. Früher weinte ich, weil ich es wollte. Ich hab's nicht ganz hinbekommen, aber ihr wisst vom Wortlood her. Das ist eine krasse Zeile, bis jetzt die krasseste Zeile. Ich weiß nicht, weil ich's wein' mein Kopf. Und ich muss weinen, wenn ich heute daran denke, dass ich sterben muss. Früher wein' ich, weil ich's wein'. Damn. Das ist eine heftige Zeile, man. Die ist heavy. Sie sagt, sie liebt das, was ich sag, ihr meinen Liedern. Doch verlangt, dass ich mich in der Paradox. Ich lausche und flieh zu weit. Durch Feuer und durch Eis. Gänsehaut. Und ich zahl den Preis. Egal wie teuer, geh nicht ohne Beute. Und wieder mal vergeht meins der Tag nicht. Der eine wollte nur bisschen unbekannt nicht. Der andere hat doch alles und beklagt sich. Wir sind dieser Fehler in der Marke. Real Talk, Alter. Der eine wollte auch nur ein bisschen und beklagt sich. Der andere hat alles. Der eine wollte auch nur ein bisschen und bekam nichts. Der andere hat alles und beklagt sich. Real Talk. Der andere hat doch alles und beklagt sich. Wir sind dieser Fehler in der Marke. Die Augen sind das Tor zu deiner Seele. Deshalb siehst du mich hier draußen nur mit Brille. Die... Bruder. Nochmal. Die Augen sind das Tor zu deiner Seele. Deshalb siehst du mich hier draußen nur mit Brille. Die Augen sind das Tor zu deiner Seele. Bis jetzt, vom Feeling her irgendwie, von der Aussage, von dem, was er uns mitteilt, was er uns erzählt. Ich finde der persönlichste und deepeste Track von Apache, den wir bis jetzt jemals bekommen haben. Die Tränen meiner Mama waren nicht gratis. Wir sind dieser Fehler in der Marke. Und ich kotze gerade, kleine Rotznasen. Was für Topware, was für Cops facken. Und ich boxe gerade auf deine Leber. Junge, Ausdichtung, Stella ist nicht das Bullo, Neuschops-Namen. Kleine Dorfknaben reden von Mordrate. Sie sind nicht wie ich, nur weil sie einen Zopf tragen. Der Unterschied ist, wenn ich will, kann ich auch Crocs tragen. Und ich drehte deinen Schädel ein mit Doc Martens. Treff die Leute draußen auf der Straße, sie fragen mich, warum man sich denn seit Ewigkeiten nicht mehr sieht. Die Antwort liegt bei dir, mein Bruder, oder warum? Fragst du mich als zweites, wie viel ich als Rapper monatlich verdient? Boah, fühl ich die Zeile. Die fühl ich sehr, die fühl ich sehr, die Zeile. Weil dann kommen die ganzen Ratten an. Dann kommen die ganzen Ratten an und tun an auf Best Friends, auf Homies. Und dann quetschen sie dich aus über jede Scheiße. Die Antwort liegt bei dir, mein Bruder, oder warum? Fragst du mich als zweites, wie viel ich als Rapper monatlich verdient? Boah. Deshalb brauchst du mich noch nicht mehr fragen, was passiert ist in letzter Zeit oder wie ist es mir denn so hegt? Jeder weiß, du redest hinter meinem Rücken, doch ich halte meinen Mut, weil ich mit dem Brot deiner Familie nicht spiel. Haben andere Sorgen, sind jeden Tag an der Flasche, bin ich bei Sinnen, lieber Gott, bitte vergehen. Mit 21 ungeleert, das Geld nicht alles ist, seit halb Abend auch meine Party, ist ein Touch und Depressiv. Boah. Was ein Track, wirklich krass persönlich. Man könnte über jede Zeile nachdenken und reden gefühlt. Mies. Miese Ansage. Ich liebe die Betonungen in der Hook, Alter. Wie er mit seiner Stimme hochgeht und immer denselben Flow hat, fühle ich sehr. Der andere hat doch alles unbeklagt sich. Wir sind dieser Fehler in der Matrix. Die Augen sind es trotzdem deiner Sinn. Deshalb siehst du mich hier draußen nur mit Ville. Die Träne meiner Mama waren nicht gratis. Wir sind dieser Fehler in der Matrix. Boah. Ganz mieser Track, Mann. Ganz, ganz mieser Track, Alter. Holy Shit. Wirklich krasse Gänsehaut, Mann. Mies. Erst einmal dicke, schaut euch nochmal an Luke Cry und Suenna für diesen heftigen Beat. Allein Luke Cry sowieso. Luke Cry, Bruder. Ich küsse. Ich küsse dich. Freunde, wir kommen zum kleinen großen Mini-Fazit, ey. Was soll ich sagen, Mann? Wirklich sehr emotionaler, persönlicher Track. Er hat sich sehr geöffnet. Sehr viel Real Talk drin gewesen. Sehr, sehr viel Real Talk drin gewesen, finde ich, ja. Krasse Zeiten, wo man viel reininterpretieren kann. Krasse Zeiten, über die man viel nachdenken kann und auch teilweise sollte, ja. Also wirklich sehr, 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 sehr stark. Und finde ich von der Lyrik her bis jetzt von Apache der beste Song. Also einfach, also jetzt aus dem lyrischen Sinne her, sag ich mal, ja. Nicht vom Satzbau, von den Reimketten, whatever. Das ist Nebensache hier. Das ist einfach gute Musik, die gute Werte vermittelt. Und, ähm, das war krass. Das war sehr, sehr stabil, Freunde. Damn. Leute, schreibt mir gerne eure Meinung dazu rein. Was ist euer bis jetzt? Sagen wir nicht Lieblings-Track, wo ihr am besten abgeht, sondern was findet ihr ist der von der Message, von der, keine Ahnung, von der Emotion her, der beste Track von Apache. Das ist für mich jetzt hier Matrix geworden, tatsächlich gerade, ja. Damn. Fühl ich sehr. Schreibt mir eure Meinung rein, Freunde. Ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns mal in einem weiteren wunderbaren Video. Vergesst nicht, oben im I die anderen Videos abzuchecken. Bis dann läuft's fresh, so wie immer. Und, ciao.